...Wichtum verebbt, Freunde sterben, aber die... Willkommen Krieger! Sulkes Silberzunge bietet Wundersames aus allen neuen Welten. Seltene Dinge, unbezahlbare Artefakte. Und doch lässt du dich dafür bezahlen. Alles hat seinen Preis. Und ich verlange nur einen Bruchteil ihres Werts. Wie wär's mit einem Teil vom Kreuz Christi? Schlangenhaut aus Ragnar Lodbrocks Todesgrube? Diese Dinge sehen nicht sehr beeindruckend aus. Wie dieser alte Schuh. Der gehörte einst dem ersten christlichen Papst. Oder war es ein Heiliger? Jedenfalls bringt er den Segen ihres Gottes. Den werden sie bei so einem Schuh auch brauchen. Und was ist das für ein alter Lederriemen? Ein Schildgurt des Helden Sigurd. Er verlor ihn im Kampf gegen das große Untier. Ja, meine Mutter hatte einen, der so bestickt war. Und was ist mit diesem Helm? Das war der Helm, den Halfter an der Schwarze trug, als sie im Kampf verstarb. Er wird dich schützen und gute Ernte einbringen. Das ist eine Lüge. Das ist der Helm meines Vaters Varin. Er tog ihn in der Nacht, in der er starb. Ey. Eivor? Jetzt erkenne ich dich, Sulke, die Schlange. Das sind Dinge aus meinem alten Haus. Wie viel Silber hat Kjötvi dir bezahlt, um uns zu hintergehen? Kein Silber, so war es nicht. Ich war in dieser Nacht da, aber ich habe nicht für Kjötvi gekämpft. Ich bin geflohen. Feigling, ich sollte dich niederstrecken. Nein! Wir Sulke verfluchen dich! Worte halten mich nicht auf! Ich bin lieb, aber Bondi. Mehr in Sammeln. Fliege! Das war mir hell, ihr Mann! Das geht gar nicht! Ich bin lieb, ich bin lieb, ich bin lieb. Ich bin lieb, ich bin lieb, ich bin lieb. Ich bin lieb, ich bin lieb. Ich bin lieb, ich bin lieb. Nicht mit mir! Leichten Schlägen aus! Ich bin lieb, ich bin lieb. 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 Hast du einen Pfeil in den Rücken? Du hast es so gewollt! Geduld, warte auf eine Gelegenheit! Was ist die Dienung da raus? Oh, Aisir! Oh, Aisir! Oh, Bölvat er eins og Gragnarök!